Hallo Leute, willkommen zu einem neuen Video. Heute mal ein kleines Unboxing-Video. Wie ihr seht, habe ich mir was gegönnt, und zwar die Soundsticks 3 von Harman Kardon. Die sind heute mit der Post gekommen. Ich bin neugierig, ich bin gespannt. Schauen wir mal rein. Also die Verpackung ist schon mal richtig edel, also es gefällt mir soweit. Alles schön in schwarz gehalten. So, dann muss man hier eigentlich mal aufmachen. So. Tada! Viel wird es nicht sein. So, wie lege ich das jetzt hier raus? Okay, also das ist hier der Subwoofer. Ja, der zieht mir hier so raus. So, und da haben wir das gute Stück. Das sind die Soundsticks 3. Und zwar das Besondere an diesen ist die LED-Beleuchtung. Die haben eine LED-Beleuchtung im Subwoofer. Das werde ich natürlich nachher mal ausprobieren. Also ich muss dazu sagen, das System habe ich bei eBay ersteigert. Gebraucht, ist aber nie benutzt worden. Habe ich für relativ günstige 80 € ersteigert. Und wie ihr seht, das ist alles original verpackt. Soweit, er hat es glaube ich nur einmal kurz rausgeholt, um es zu fotografieren. War irgendwie ein Fehlkauf oder so. Und tatsächlich, das ganze Ding hier ist unbenutzt. Da sind keine Finger dran oder sonst irgendwas oder Staub oder sonst was. Der hat es tatsächlich nur einmal rausgeholt zum Fotografieren und dann hat er das ganz schnell wieder eingepackt. Also, prima, freut mich. Ich weiß gar nicht, wie die gehandelt werden. Ich denke mal so, alles noch original eingepackt. Ich denke mal so, also hier haben wir dann die Bedienungsanleitung. Die kosten so um die 175 € rum, neu. Wie gesagt, ich habe sie geschossen für schlappe 82 € irgendwas, plus Versand sind wir so bei 90 €. So, was haben wir hier? Tada! Alles noch original drin, finde ich super. Das ist das Netzteil und die Kabel. So, und da haben wir hier den Soundstick. Ist ganz schön schwer, hätte ich jetzt nicht erwartet, aber finde ich gut. Schwer ist immer gut. Soweit. So, jetzt hole ich mal ganz kurz. Also, den Karton hier, den brauchen wir nicht mehr. So, also haben wir hier einen Soundstick. Komm ich mal ran. Aha, sehr schön, sehr schön, sehr schön, sehr schön. So, und wirklich, wie erwartet, tipptopp in Ordnung. Wurde, glaube ich, nie angeschlossen. So, also einmal. Dann müsste hier jetzt genau, ebenfalls Kabel. Und zwar, aha, ich denke mal, die werden an den Subwoofer kommen. Hier haben wir nochmal Netzkabel. Die sind auch zum Subwoofer, genau. Und noch ein Soundstick. So, sehr schön. Also was mir als erstes mal auffällt, die Füße, die sind wirklich, das ist alles sehr massiv, alles sehr schwer. Finde ich gut. Finde ich wirklich gut. So, weil die können wir dann auch, glaube ich, irgendwie in alle Richtungen, kann man die dann, ja, das ist, ja, wie man will. Man kann die so, könnte sie so ausrichten oder nach innen biegen. Ich glaube, ich werde die so nach innen biegen. Das sehen wir nachher oben, weil nachher folgt auch noch gleich der obligatorische Soundtest. So. Stellen wir mal den Subwoofer dazu. So, und da hätten wir hier mal das komplette System. Ich frage mich jetzt eigentlich nur, was das hier ist.
Okay. Ach. Okay, ich weiß, was das ist. Das ist der Stromanschluss für, ja, für, ich weiß gar nicht, USA oder sowas. Wie ihr hier sehen könnt. Finde ich jetzt spaßig. Soweit. Aber hier ist das fürs deutsche Netz. So weiter. Nun werden wir wieder zurück. Kommt in die Kiste. So. Ich denke mal, alle Teile vorhanden. Ich werde das jetzt oben anschließen und dann machen wir einen richtig schönen lauten Soundtest. Bis gleich. So Leute, kommen wir zum Soundtest, wie versprochen. Ich habe da was rausgesucht, und zwar ist das lizenzfreie Musik von YouTube. Ich habe gestern schon ein bisschen mit dem Teil rumgespielt. Wie ihr seht, habe ich da ja, so Thema wie schon weg reingesteckt. Also jetzt viel Spaß. Also wie ihr hört, das kleine Teil hat richtig Dampf. Der Subwoofer, der feuert raus, das ist unglaublich. Die kleinen Lautsprecher hier, die sind auch, also vom Klang bin ich wirklich überzeugt, das macht richtig Spaß. Und es waren jetzt wie gesagt nur ganz normale lizenzfreie YouTube-Musik. Ich habe mir da mal so 2 schöne Songs rausgesucht. Ich kann das System nur empfehlen, ich werde es mal unten verlinken, falls ihr euch selber was zu Weihnachten schenken wollt oder jemanden anderes. Man kann nicht viel falsch machen mit dem Teil. Soweit, ich bin hochzufrieden und ja, ich bereue den Kauf nicht. Ich werde noch viel Spaß mit den Teilen haben soweit. Und jetzt bedanke ich mich recht herzlich fürs Zuschauen und dann sehen wir uns beim nächsten Mal. Macht's gut, Leute.